Hallo, Los Tromlos hier. In diesem Video stelle ich euch Break 2 der Samba Breaks von Los Tromlos vor. Zugrunde liegt der Rhythmus der Sonnklave, 3-2 Sonnklave, Panama, Mexiko, Cuba, Brasil. Kennt ihr bestimmt. Ich habe zum Schluss moduliert, dann geht es so, Uli trommelt laut, so laut, Uli trommelt so laut, so laut. Und diese zwei Schläge, immer Brasil oder so laut, spielen wir im Bassbereich. Und wenn ihr ein Hundespielzeug habt, dann gerne hier draufdrücken, Panama, Mexiko, Cuba, Brasil. Dann klingt das ein bisschen besser. Viel Spaß beim Zuhören. Samba. Tempo langsam. Panama, Mexiko, Cuba, Brasil. Panama, Mexiko, Cuba, Brasil. Uli trommelt laut, Uli trommelt so laut, so laut. on хочу Nikko, du bei нам. und die bis auf Nye wine, 20. Und die bis auf Nye wine, flock zu leben, ہو so laut. Es ist ein bisschen besser. Es ist ein bisschen besser. Es ist ein bisschen besser.